Zurück zu altem Frohsinn soll ich kehren, Da mir der rohe Wohltat nie gewehrt, Wenn Nächte nur die Last des Tages mehren, Der Tag die Nacht, und Nacht den Tag beschwert, Und doch, obwohl sie Feinde sind, die beiden, Sie reichen sich die Hand zur Qual an mir, Der Tag mit Plagen und die Nacht mit Leiden, Daß ich in Plag so weit entfernt von dir. Dem Tage schmeichlich, wenn er wolkendicht, Daß ihn dein Glanz statt Sonne strahlend macht, Wenn schwarz die Nacht bar allem Himmelslicht, Sieh, tröst' ich, daß du leuchtest jeder Nacht. Doch täglich macht der Tag mein Leiden länger, Und Nacht für Nacht fühl' ich mein Leiden strenger. Was das mit einem macht, wenn man so an der Liebe leidend nicht schlafen kann, Tag und Nacht werden hierzu zwei Feinden, Die sich aber zusammentun, den Liebenden leiden zu lassen. Da hilft es auch nicht, Dem Tag und der Nacht vom Geliebten ständig vorzuschwärmen, Womit im Prinzip gemeint ist, Daß man Tag und Nacht an den Geliebten denkt. Go!